Moin moin, liebe PyroStuffArmy und willkommen zum Test der Big Bang Slash Salutes Kette von Lone Star. Nach dem Intro geht's dann auch schon los mit der Zündung. Intro ist vorbei. Intro ist jetzt auch vorbei, habe ich gehört aus der Regie gerade. Ja, Regie sagt ja. Dann würde ich mal sagen, starten wir das gute Teil. Noi. Noi? Noi. voll elegant die big bang also da sieht man es noch mal das komplette cover liegt noch da geiles toll auf jeden fall empfehlenswert bis dann und bis dann und bis dann und bis dann Leute bis dann bis dann bis dann bis dann